Nächste Station: Berlin-Friedrichstraße. Bitte in Fahrtrichtung rechts aussteigen. Reichstag. Meine Damen und Herren, in Kürze erreichen wir den Bahnhof Berlin Hauptbahnhof. Sie haben Anschluss zum Regionalexpress nach Münster-Waldstadt über Berlin-Südkreuz, 11:18 Uhr vom Gleis 4 unterer Bahnsteig. Zum Intercity Express 16:09 nach München Hauptbahnhof, 11:30 Uhr vom Gleis 2 unterer Bahnsteig. Bitte beachten Sie auch die örtlichen Lautsprecherdurchsagen. Wir verabschieden uns von den aussteigenden Fahrgästen und wünschen Ihnen einen angenehmen Tag. Nächste Station: Berlin Hauptbahnhof. Tief. Schmeiß tief. Fahrtrichtung rechts aussteigen. Das ist der Hauptbahnhof. Das ist tief. Nee. Oben ist der Tier.